Alexandra, frage die Karten, zeigen mir einen Weg. Einen schönen guten Morgen zusammen. Wir schauen, was der Tag so bringt an Infos fürs Kollektiv. Da sind schon 3. Ja, hier muss man ein bisschen arbeiten, und zwar an seiner Imaginationsfähigkeit. Man braucht eine neue Perspektive und man kann sich Dinge ermöglichen, die man sich nicht vorstellen kann. Und dazu erwacht irgendwie etwas, oder wir sollen mal wieder ein bisschen präsenter sein und aufwachen. Daran glauben, daran arbeiten, dass jetzt unsere Zeit ist und dass wir unmögliche Dinge möglich machen können. Die Karte ist noch rausgefallen. Das ist so ein Support, den man mal an Tiere weitergibt. Das heißt, wir lenken da auch ein bisschen den Blick auf die Schwächeren. Oder man tut auch irgendwie mal was, um eine frischere Perspektive zu kriegen für bewusst einen Schwächeren. Nennen wir es mal so. Ja, hier stagniert etwas. Hier ist etwas, das sich nicht eröffnet richtig oder das nicht richtig greifbar ist für uns. Und man spürt hier vielleicht auch schon, man nennt es immer Umbruch, aber im Prinzip ist es das Ende und ein Anfang. Und es ist so, dass es irgendetwas von außen ist, das uns anstößt, irgendetwas zu überdenken oder zu gucken, wo habe ich mir schon Dinge umgesetzt, die ich vorher nicht für möglich hielt. Und wo ist das Ganze auch wieder eingeschlafen, ne? Etwas in Bewegung bringen, Fahrt aufnehmen, Vertrauen aufbauen, Selbstvertrauen haben, die eigene Größe leben. Ja, hier ist es so ein bisschen ein Kampf, ne? Möglicherweise spürt man irgendwie eine große Unzufriedenheit oder aber auch, ja, wie nennt man denn das, das Gefühl von, etwas ist nicht im Frieden, etwas ist nicht harmonisch. Und was brauche ich, um das wieder zu wecken, was mich unzufrieden macht? Man ist ja arg im Verlustdenken oder im Mangel. Und man möchte sich irgendwie klären. Das Problem ist hier, dass wir eine Situation haben, wo man sich so gar nichts mehr vorstellen kann, dass irgendetwas in diese Richtung geht, unserer Wünsche, und dass wir auf den Moment warten, ne? Ja, jetzt macht's Klick, jetzt macht's Aha, aber eigentlich ist das alles, was wir brauchen, schon da. Ja. Man möchte hier vielleicht etwas, was in der Vergangenheit schon mal so war, zu sehr in den Vordergrund stellen und denkt, es wiederholt sich immer und ständig, und am Ende
erschafft man so auch eine sich selbst erfüllende Prophezeiung. Hier ist Aufklärung in der Mitte. Ne? Hier ist es so, dass wir Klarheit haben, dass wir das Wissen haben, dass wir verbindliche Dinge unter einen guten Stern stellen, dass wir auch langfristig Erfahrungen hier mit einbringen, die umgesetzt werden, obwohl sie schon im Kopf sind, als es kann eh nichts werden. Ja, hier ist eigentlich der Erfolg. Ne? Die Vorstellungskraft ist hier sehr wichtig. Hier ist eine gelernte Lektion, eine Prüfung, die wir bestehen. Hier ist etwas, wo wieder die Sonne aufgeht, eine Möglichkeit, eine neue Erfahrung auch zu machen. Eine Erfahrung wie ein Geschenk auch noch, eine kreative Lösung. Wenn ich mir diese Reihe angucke, das ist so, da ist alles dabei. Ne? Die Verluste, die Unklarheit, das Außen, das auf uns einwirkt, dieses Ich fühle mich schwach oder ja, wir fühlen uns vielleicht manchmal schwach, aber es gibt immer auch noch Schwächere. Hier entwickelt sich tatsächlich etwas, was unvorstellbar war, zu einem Geschenk. Wenn wir eine frische Perspektive brauchen, denkt an ein Kind. Die sehen das alles nicht so verklärt. Der Blick ist auf das bedacht, was schön ist, was staunen lässt, was unbefleckt ist. Hier sind sehr viele Emotionen in dieser Legung. Ne? Wir haben die Sonne, wir haben den Mond, wir haben das Verletztsein und den Mangel. Und das hier alles ist eigentlich genau das Gegensätzliche. Man sieht es nicht. Ne? Hier sind rasche Neubeginne, Dinge, die auch, ich sage mal, aus der Kindheit schon mitgeschleppt wurden, die sich hier zeigen, die viel auch mit dieser Prägung zu tun haben. Was wurde dir zugetraut? Wo wurde gleich gesagt, vergiss es, ne, das schaffst du nie. Diese Worte haben wir alle, viele von uns gehört. Und hier geht es darum, genau diese Wunde zu überwinden, sich auf seinem eigenen Weg treu zu bleiben und da gewisse Schnitte anzusetzen, wo man denkt, das muss nicht mehr oder da brauche ich nicht dies oder jenes, sondern das ist ja bei jedem unterschiedlich. Da habe ich meine eigenen Geschenke des Lebens, ohne dass ich mir vorstelle, ich kriege alles nicht, was ich brauche. Es ist nichts möglich. Ich bin in einer, wie nennt sich das, Zwickmühle. Hier unten sind rasche Neubeginne oder rasche Dinge, die man im kleineren Bereich umsetzen kann, wo man sich auch langfristig etwas erarbeitet hat. Wir haben emotionale Fülle dabei, bei den Dingen, die wir umsetzen. Und mit der Sense haben wir natürlich auch den raschen, einschneidenden Moment, wo wir sagen, hier, was soll das, auf was warte ich? Wir haben die Krähe dabei. Ich habe Zugang zur anderen Welt und kündige dir Veränderungen an. Ich führe dich zur Spiritualität zurück und helfe dir, dein Ungleichgewicht wieder ins Lot zu bringen. Und das passt auch ungemein. Ne? Hier ist so eine Arbeit, die man an sich selbst macht, wo man
daran arbeitet, wieder an die Dinge zu glauben, am Glauben festzuhalten, an sich selbst zu glauben, an das, was man in die Welt bringt und so weiter. Wir nehmen noch eine kleine Karte, dann lassen wir das so stehen. Und ja, das passt unheimlich. Hier ist ein Trostpflaster, das lässt uns genesen, und sobald dieses Pflaster alles wieder zusammengebracht hat, kann alles von neuem beginnen, auch unsere eigene Einstellung. Ihr Lieben, ich wünsche euch heute einen schönen Tag, ich drücke euch bis bald.